Gorm Grimme von Theodor Fontane, gelesen in Deutsch für LibriVox.org von Sarah Kilcher Gorm Grimme König Gorm herrscht über Dänemark, er herrscht die dreissig Jahr. Sein Sinn ist fest, seine Hand ist stark, weiss worden ist nur sein Haar. Weiss worden sind nur seine buschigen Brauen, die machten manchen stumm. Im Grimme liebt er drein zu schauen, Gorm Grimme heisst er drum. Und die Jarls kamen zum Fest des Juhl, Gorm Grimme sitzt im Saal und neben ihm sitzt auf beinernem Stuhl Thyradanebot, sein Gemahl. Sie reichen einander still die Hand und blicken sich an zugleich. Ein Lächeln in beider Augen stand, Gorm Grimme, was macht dich so weich? Den Saal hinunter in offener Hall, da fliegt es wie Locken im Wind. Jung Harald spielt mit dem Federball, Jung Harald, ihr einziges Kind. Sein Wurs ist schlank, blond ist sein Haar, blau-golden ist sein Kleid. Jung Harald ist heut fünfzehn Jahr und sie lieben ihn all beid. Sie lieben ihn beid. Eine Ahnung bang kommt über die Königin. Gorm Grimme aber den Saal entlang auf Jung Harald deutet er hin. Und er hebt sich zum Sprechen. Sein Mantel rot gleitet nieder auf den Grund. Wer je mir spräche, er ist tot, der müsse sterben zur Stund. Und Monde gehen, es schmolz der Schnee, der Sommer kam zu Gast. Dreihundert Schiffe fahren in See, Jung Harald steht am Mast. Er steht am Mast, er singt ein Lied, bis sich's im Winde brach. Das letzte Segel, es schwand, es schied, Gorm Grimme schaut ihm nach. Und wieder Monde, grauherbstes Tag liegt über Sund und Meer. Drei Schiffe mit mattem Ruderschlag rudern heimwärts drüber her. Schwarz hängen die Wimpel auf Brümse pro Moor. Jung Harald liegt im Blut. Wer bringt die Kunde vor Königs Ohr? Keiner hat den Mut. Zyradane-Boot schreitet hinab an den Sund. Sie hatte die Segel gesehen. Sie spricht und bangt sich euer Mund. Ich melde ihm, was geschehen. Ab legt ihr rotes Korallengeschmied und die Gemme von Opal. Sie kleidet sich in ein schwarzes Kleid und tritt in Hall und Saal. In Hall und Saal an Pfeiler und Wand Goldteppiche ziehen sich hin. Schwarze Teppiche nun mit eigener Hand hängt drüber die Königin. Und sie zündet zwölf Kerzen, ihr flackernd Licht, es gab einen trüben Schein. Und sie legt ein Gewebe schwarz und dicht auf den Stuhl von Elfenbein. Eintritt Gormgrimme, es zittert sein Gang. Er schreitet wie im Traum. Er starrt die schwarze Hall entlang. Die Lichter, er sieht sie kaum. Er spricht. Es weht wie Schwüle hier. Ich will an Meer und Strand. Reich meinen rot-goldenen Mantel mir und reiche mir deine Hand. Sie gab ihm um einen Mantel dicht. Der war nicht golden, nicht rot. Gormgrimme sprach. Was niemand spricht, ich spreche es. Er ist tot. Er setzte sich nieder, wo er stand. Ein Windstoß fuhr durchs Haus. Die Königin hielt des Königs Hand. Die Lichter loschen aus. Ende der Ballade Diese Aufnahme befindet sich in der öffentlichen Domäne. Die Lichter loschen aus. Die Lichter loschen. Die Lichter loschen. Untertitelung des ZDF, 2020